So, geht los. So, sind wir online? Sind wir online. Also hoffe ich. Hoffe ich mal. Kannst du die Kamera umdrehen? Front, da ist er. Ja. Moin Leute, Moin zusammen. hier ist wieder Hamburg Hafen Live, heute aus Rostock-Warnemünde und wir sind Ja. auf dem besten Fortbewegungsmittel auf dem Wasser, was man sich nur vorstellen kann, oder? Ah, guck mal hier. Ein Fairplay-Schlepper. Wir sind auf der Fairplay 55, falls uns jemand gerne verfolgen oder tracken möchte. Und ja, heute findet quasi eine Gästefahrt statt. Also es sind, glaube ich, 4 Schlepper im Einsatz. Fairplay hat ganz, ganz viele Gäste eingeladen. Es gibt, wir sind jetzt unterwegs in den Stadthafen. Da gibt es dann eine Auslaufparade. Letztes Jahr hatten wir das schon mal. Da fahren wir ja so ein bisschen mit, vorweg, zwischendurch. Ja. Und ich denke mal, dass wir so 1,5 Stunden, 2 Stunden unterwegs sind. Da werden wir eine Pause machen. Und heute Mittag, so circa 13:30 Uhr, soll es noch mal eine kleine... Bisschen Action am Marinestützpunkt, Hubschrauber-Action, Marineflieger-Vorführung. Ja, da freue ich mich schon drauf. Also großes Spielzeug in der Luft. Absolut. Ja, cool. Also wir nehmen euch heute ein bisschen mit, ne? Und Ja, fahren mit euch so ein bisschen die Warnow hoch. Es ist ein bisschen windig, aber Geräusche, das seid ihr ja gewohnt. Wir werden auch ein schönes Dauerwummern von der Maschine im Hintergrund haben. Na? Oh, warte mal, ich muss mal einmal kurz hier am Handy die Benachrichtigung ausmachen. Sonst, sonst werden wir da die ganze Zeit von genervt. Ja, so, dann können wir mal die Kamera gleich umdrehen und einfach so ein bisschen hier durch die Gegend filmen. Zeigen wir euch mal so ein bisschen den Schlepper hier. Genau. Wir können auch mal Conny suchen, noch sind wir ja nicht im Stadthafen. Ja. Komm, wir suchen mal Conny. Lass mal loslaufen. Ach, guck mal, da liegt auch gerade eine Fähre. Conny ist schon wieder unterwegs. Keine Ahnung, wo der. Eben war er noch hier. Eben war er noch da, genau. Eben war er noch da. Ja, aber guck mal hier, also wir können uns hier frei auf dem Schlepper heute bewegen. Liegen natürlich eine Menge Taschen jetzt rum, weil einige Gäste an Bord sind. Bestimmt 30, 40 Gäste, ne? So, jetzt haben wir ein bisschen mehr Ausschnitt. Wir sind ja relativ dicht dran. Anja, Dankeschön. Ja, gleich mal 2 € aus Wasserburg. Catering ist an Bord, also für unser leibliches Wohl ist auch besorgt. Ich habe schon gehört, nachher gibt es eine Bockwurst. Eine Bockwurst und dann später zum Einlaufen. Guck mal da. Oh, guck mal hier. Ja, die ersten Segler. Da werden wir wahrscheinlich noch das ein oder andere Schiff von sehen. Ja, wollen wir ein bisschen laufen? Ja, gucken wir uns das Ganze nochmal an. Du Ben, hier sind überall Dinge, da kann man super drüber stolpern. Du sagst ja gerade, oder ich sage gerade, wollen wir laufen? Ja, genau. Und schon liegt da, ne? Ja, da hinten auch Schlepper. Also wir sind, glaube ich, mit 4 Schleppern unterwegs. Ja. Das ist schon ganz cool, ne? So ein ganzer Konvoi an Schleppern. Ja, Mensch, guck mal, es sind schon wieder jede Menge da. Andi, unser Sattelschlepper, der Norbert ist da. Ertus, Kreativ-Andi. Mensch, Antje Stechert ist da. Moin. Moin, Antje. Ina, der Gus, der Tim, Twist Chaser, die Tina ist da. Krümelmonster, Ute ist natürlich da. Andrea, Interest, 20, dann der Jens. Mann. Doreen ist da, Bose Bo. Schön, dass ihr alle dabei seid und heute Lust habt, mit uns hier einen Vormittag, Mittag auf dem Schlepper zu verbringen. Ja, ich freue mich drauf. Also als du angekündigt hast, dass wir das vorhaben, war ich leicht nervös. Fand ich gut. Ja. Hab mich echt gefreut. Also irgendwie ist das schon, ja. Und Fairplay 55, ein sehr schöner klassischer Schlepper. Ja, wir können ja mal hier so nach oben filmen. Vielleicht können wir nachher auch noch mal oben auf die Brücke. Festbeflaggung. Niederbayern ist auch da. Manu ist da auf Twitch. Tito
Titus auch. Steff, Brigitte, Basti auch wieder dabei. Marcel. Herrlich. Ja, und der Grund, warum das immer so schön sauber ist hier, den zeige ich euch mal. Weil die Jungs, die können ja nicht nur gut fahren, die können auch gut putzen. Ja, weiß nicht, wollen wir hier so durch? Ja, wir können ja einmal rum. Also wir haben ein bisschen Zeit. Ne? Wir haben gesagt, wir starten den Stream etwas eher, weil wir unterwegs sind in den Stadthafen. Also ganz entspannt. Wir gehen langsam. Ja. Guck mal hier. Beste Wurst. Ja, siehst du, wird schon heiß gemacht Ich habe hier. Conny gefunden. Da ist Conny. Aha, das ist er ja. Moin, mein Lieber. Guck mal, wir sind gerade schon live gegangen. Geil. Einmal Hallo sagen. Hi. Conny ist heute ein bisschen eingespannt, weil hier natürlich auch so ein paar Geschäftskunden mit an Bord sind. Und Genau. da hat man natürlich auch so ein paar repräsentative Wie Aufgaben. sich das gehört. Ganz genau. Conny hat das aber natürlich wieder alles ermöglicht und ich denke, so zwischendurch kriegen wir dich mal für ein paar Natürlich. Minuten Ich ran. komm Ne? vorbei. Das lass mir doch nicht nehmen. Soll ich mal so ein bisschen in die Richtung gehen, weil ich habe genau hinten den Abgas auf dem Mikro. Ja, ich denke, wir gehen gleich wieder nach vorne, weil da ist die Geräuschkulisse dann doch Ja. für den Stream etwas angenehm. Weil ich weiß nicht, ob die Leute das verstanden haben. Ich stand direkt da vorne am Auslass. Ja, so ein Schiff ist schon ganz gut laut, ne? Guck mal, da haben wir was für Tanja. Ach, guck, eine Kleines, kleine Jolle. die Heidi. Kai, moin mein Lieber. Ja, Schlepperpiraten. Sag mal, der wollte aber auch gucken, wie dicht er an die Tonne fahren kann, oder? Ja, das war schon recht dicht dran. Genau, wir haben den Schlepper geändert. Jürgen, ja, Ben hat jetzt mal ein bisschen die Kamera in der Hand. Wir Ja. wechseln uns da etwas ab. Ganz ruhig durch hier. Genau. Ja, ist natürlich eine kleine Herausforderung, dass man hier die Leute nicht so prominent filmt. Aber ist eigentlich immer alles sehr entspannt. Ja. Ich glaube, man weiß auch Bescheid, dass wir da sind. Ja, ganz genau, ganz genau. Hey Basti, danke für deinen Sub an den John Deere-Fahrer. Genau, Ben kann das auch wunderbar. Ja, siehst du, läuft hier. Ja. Aber ist schon cool, ne? So ein relativ kleines Schiff. Man merkt die Vibration und den Motor und alles. Also Das ist echt toll. Also, das ist schon richtig cool, muss man Ja. sagen. kleine Kraftpakete. Ja, absolut. Ja, wollen wir vorne an die Spitze. Ja, hier prominent, bester Platz, besser geht's nicht. Ich weiß gar nicht genau, wie wir jetzt fahren, wo wir genau sind. Ich stelle mich mal nach vorne mit dazu. Ja, lass uns mal ein bisschen nach vorne gehen. Dürfen wir aber durch? Danke. Nee, wir haben Chaos auf dieser Leiter sehen. Mittendrin anstatt nur dabei. Ja, ganz genau. Ja, ich weiß auch gar nicht, wie lange wir jetzt brauchen, um nach Rostock reinzukommen. Ich weiß es auch nicht. Also deshalb habe ich ja gesagt, lass uns ruhig den Stream starten. Ein bisschen eingrooven, im Chat ein bisschen begrüßen. Ist immer ganz gut, bevor es dann losgeht. Ja. Also ich habe festgestellt, etwas Zeit vorweg macht die Sache immer etwas entspannter. Ja, man hat auch ein bisschen Zeit, sich darauf vorzubereiten, um reinzukommen. Ne? Genau, man kann auch mal ein bisschen in den Chat gucken. Ja, aber schon wieder jede Menge dabei. Mensch, gestern war auch eine wilde Geschichte. Also wer gestern gesehen hat, Papenburg,
schlappe 5 Stunden bin ich zurückgefahren. Also Bremen, Vollkatastrophe. Also Bremen 1 Stunde im Stau, vom Elbtunnel nochmal. Wird da überall gebaut oder was ist da los? Ja, da wird es, glaube ich, einspurig. Auf der A1. Okay. Das ist natürlich Das ist ein eine Killer, Herausforderung, ja. Aber es ging auch schon in Papenburg los. Der Parkplatz war völlig zugeparkt. Totales Wildparken da. Also es war so gut, dass ich gestern schon um 6:30 da war. Aber dann die Abfahrt, das war wirklich wie nach so einem Konzert oder Festival. Ne? Alle Ja. wollten los. Ja. Ich bin da erstmal noch eine halbe Stunde auf dem Parkplatz geblieben. Aber war eine schöne Aktion, also war richtig toll. Aber ist auch jedes Mal ein richtiges Happening. Ne? Also wenn da so ein Schiff rausgeht, das zieht immer noch die Massen an. Guck mal, der Chat ist wieder sehr aufmerksam. Ich nehme der Dame die Sonne. Ja, oh ja. Das ist immer gut, dass bei uns, wir machen gerade einen Livestream, die Zuschauer passen auf, dass wir hier niemanden die Sonne stehlen. Ja. Petra, Dankeschön. Danke. Ja, ich bin natürlich wieder maximal unaufmerksam. Ja. Okay, ja, aber ich darf ja auch nicht die ganze Zeit im Bild sein. Gut, dann wollen wir noch mal schauen, Genau. was wir hier vor die Linse bekommen. Ja. Ich glaube, das wird eine schöne, entspannte Geschichte heute. Das denke ich auch. Tom der Bär, ich danke dir für eine 5er Subbombe. Dankeschön. Und Sandra ist auch schon wieder da aus der Schweiz. 20 Franken. Dankeschön. Hier war ich noch gar nicht. Ich dachte, wir fahren da hinten durch. Aber jetzt, ach so, wir fahren in den Stadthafen. Ja, also ich bin völlig orientierungslos, was Ich hab Rostock auch und Warnemünde angeht. gar keine Ahnung. Jürgen, ich danke dir, 100 Bits. Florian ist auch da. Moin Florian. Garfield. Kiranarys. Moin. So, uns kommt der Segler Santa Barbara Anna entgegen. So, das ist so eine tolle App, ne? Wenn wir jetzt ein bisschen Zeit haben, soll ich mal die Kamera nehmen? Vielleicht, Ben hat nämlich so eine App vom, Ja, das ist tatsächlich deren Homepage. Du. von der Hansesail gefunden. Und vielleicht finden wir ja zu dem einen oder anderen Segler noch eine Info. Santa Barbara. Santa Barbara Anna mit S. Guck mal, da ist sie doch schon. Da ist sie. Das ist ein Top-Segelschoner. So, hat eine Länge von 46 Metern. Wurde 1951 gebaut, das gute Stück. Ist ein ehemaliges Fischerboot, das ist ein Trawler. Als Segelschiff. Wahnsinn, wenn man sich das vorstellt, dass sie früher mit Segelbooten dann Hochseefischen gemacht haben. Der hat vor Island hat der gefischt. Manfred schreibt, die Santa Barbara ist das Schiff der Kelly Family. Steht dazu in dem Text hier irgendwas? Guck gerade. Also wurde auch mehrfach irgendwie umgebaut, hatte verschiedene Nutzungen, auch als Hotelschiff. Ja, 1993 erwarb die Kelly Family die Vanessa N.
und rekonstruierte diese. Also das Schiff hatte auch verschiedene Namen und tatsächlich war auch ein Schiff der Kellys. Okay. Da lief aber gerade keine Kelly Family Musik an Bord. Guck mal, da hinten kommt auch schon der nächste Segler. Ganz weit weg noch. Aber schön weiß, nicht? Sieht fast aus wie die Mare Frisium. Ich hoffe ja, dass wir heute noch ein paar Schiffe unter Segel sehen. Das wäre schön. Also letztes Jahr war es wenig. Ist natürlich immer mit dem Manövrieren bei so einer Parade nicht so einfach. Ja, Melli mit Kopfhörer heute hören bei den Motorengeräuschen, das ist in der Tat eine Herausforderung. Das glaube ich auch, dass das ein bisschen glaube ich nervig auch, sein ja. kann. Also jeder, der ein bisschen geräuschempfindlich ist gegen das Bullern der Motoren, der muss heute etwas Abstand nehmen. So. Also, Sebastian meldet, dass die Artemis da hinten auch rumfährt. Das ist gut, weil ich kann nämlich gerade nicht so richtig schön tracken. Das ist eine Bar. 79 Meter. Ah nee, Quatsch, das ist der Liegeplatz. Entschuldigung. 59 Meter. Das ist ein ehemaliges Walfangschiff von 1926. Die Artemis müsste im Bild rechts sein. Kommt das hin? War in den nördlichen Polarmeeren und dem Beringmeer unterwegs. Wurde nach Schweden verkauft, 1948 zum Frachtschiff umgebaut und fuhr unter dem Namen Lister. Anna, Dankeschön für 200 Bits. Und Silvio, jetzt herzlich willkommen auf der Reeperbahn. Dankeschön. Mit Grüßen aus Rostock, aber leider vom Festland. Danke dir. Ollis Welt verschenkt eine Mitgliedschaft. Herzlichen Dank. Und Tom der Bär haut ein Sub raus. Marco jetzt auch auf dem Fischmarkt. Danke, ihr Lieben. Danke für eure Unterstützung. Also die Baltic Beauty müsste da auch noch sein. Also Artemis ist dahinter, Baltic Beauty kommt davor. Oh, Sebastian Kreuze macht heute schon wieder hier geil. macht schon wieder einen mega Job im Hintergrund. Ja, die Maschine. Ja, die Baltic Beauty hat 40 Meter, ist also ein bisschen kürzer und ist ein Starksegelschoner. Wurde in Holland mit dem Namen Elenfeni gebaut oder Elenfeni. 1980 restauriert und als Schoner gerickt. Und nimmt an Schiffsrennen teil seit 1992 und ist dabei wohl auch relativ erfolgreich. Okay. Also ich glaube, Baltic Beauty hatte ich noch nicht gesehen. Artemis sagt mir was, war bestimmt auch schon beim Hafengeburtstag. Und jetzt weiß ich auch, warum die Elfeni heißt. Die war zum Aaltransport damals unterwegs. Ja, ein Aaltransporter. Spannend. Aal oder Wal? Aal. Aal. Deswegen auch Ilfeni. Aber schön. Ja, also absolut. Schon sehr majestätisch. Ja, und die Artemis ist ein ehemaliger Walfänger. Ja, ordentliche Hupe, wa? Oh, ich glaube, das war der Schlepper, ne? Ja. Dagegen ist ja Brigittes Pfeifen gar nichts.
weißt du, wo wir uns auch gleich hinstellen können? So ein bisschen da an die Seite, dann können wir nämlich besser hinterher filmen. Stimmt. Wenn wir nicht nur vorne stehen am Buch. Vielleicht können wir uns auch oben drauf stellen. Oben drauf, ja genau. Ja? Lass uns doch mal, wir ziehen mal um. Ja, Da stehen wir wahrscheinlich wir etwas machen euch besser. mal den Blick wieder ein bisschen frei. Ich glaube, wir müssen von hinten drauf. Dann machen wir das mal. Moin. So, guck mal. Ich hoffe, dass gleich die anderen Schiffe uns auch auf der linken Seite passieren, aber es gibt ja üblicherweise auf dem Wasser auch ein Rechtsfahrgebot. Also ist ähnlich wie auf der Straße eigentlich, ne? Jörg, vielen, vielen Dank für 2 Franken. Auch an Sven, 2 Euro, Dankeschön. Don Fear Truth, watching from Terre Haute, Indiana, USA. Welcome on board. Crazy. Wieder international heute unterwegs. Ja, international community is growing. Ja, Paddler sind auch unterwegs. Aber das Schöne an hier oben ist ja, wir können ja einfach die Seite wechseln. Ja. Dann haben wir alles im Blick. Das Licht wird auch immer kleiner, ne? Ist das nicht ein LED oder irgendwie sowas? Ja. Ein Scheinwerfer? Ich Irre. glaube, es ist alles LED mittlerweile. Also Ben, ehrlich gesagt stelle ich mir dich auch in einem Ruderboot vor. Ja, aber nur als Trommler. Das Problem ist, dass du jegliche Geschwindigkeitsbegrenzung reißen würdest. So, jetzt gibt es eine Einlage hier. Jetzt gibt es ein spontanes Ballett. Dann macht den Ruderern ein bisschen Welle, du. Boah, Ja, ist schon geil. das ist, Leute, diese Kraft. Diese Kraft. Wow. Ja, wir pumpen mal ein bisschen Sauerstoff ins Wasser, ne? Das ist wichtig. Nee, Conny, Aber ist schon echt Conny geil, ist nicht ne? am Steuer, dann würden wir noch mehr schunkeln. Das stimmt. Conny, der Schunkelkönig. Aber ist schon irre, wie so die Vibration durchs Schiff geht, ne? Absolut. So, die nächste Runde geht rückwärts. Hier ist eine Frage an dich, wie du die Hanse Safe findest. Ich glaube, der erste Eindruck, Der erste Eindruck ist sehr gut. aber ich denke, mit dem Fazit warten wir mal noch ein bisschen, oder? Ja, also das hier finde ich schon mal echt nett. Ja, das könnte ich den ganzen Tag machen. Ja. Das ist so ein bisschen wie Autoscooter fahren auf dem Wasser. So, nun geht los. Das geht ja schon mal echt gut los. Und schunkeln. Ich glaube, ich muss mal meinen Rucksack da hinten sichern. Hast du Angst um deine Kamera? Respekt.
vor allen Dingen nicht ganz zu. Willst du das kurz machen? Ja? Also ich glaube nicht, dass da, aber wenn du da nochmal hin willst. Ja. Bin ja versichert. Ich weiß nur noch nicht, wie ich das jemals erklären soll dann. Du kannst das ja so machen, wie ich damals GoPro erklärt habe, dass ich es geschafft habe, eine wasserdichte Kamera zu fluten. Ja, ich hole mir dann nochmal Profi-Tipps ab. Ich habe damals bei GoPro angerufen, beim Kundensupport, und habe denen gesagt, ja, ich war mit der GoPro auf dem Containerschiff und stand vorne am Bug, etwa 15 Meter über dem Wasser, und dann ist das Schiff eingetaucht ins Wasser. Nee, beim Eintauchen kam dann eine Welle, die über das ganze Deck gespritzt ist, und dabei hat die Kamera Wasser gezogen. Und die Antwort von dem Service-Mitarbeiter war nur, Moment, ich muss mal meinen Chef fragen. Das hat er wahrscheinlich auch noch nicht gehört. Ja, Aber wurde anstandslos ersetzt? wurde ersetzt dann. Klang so ein bisschen nach, okay, ausnahmsweise mal, weil die Story so gut ist. Ja, Hauptsache hat funktioniert, ne? Aber das erlebt man ja auch nicht alle Tage sowas. Chris, moin! Schön, dass du dabei bist. 26 Monate. Und Post Iveco mit einem Sub neu dabei. Moin, mein Lieber. Da kommt auch was Kleines da vorne. Aber das kann man jetzt noch nicht so gut sehen auf dem Display wahrscheinlich oder auf der Kamera. Ist auch noch Wer es relativ nicht weit weg. mitbekommen hat, wir sind auf der Fairplay 55, falls ihr ein bisschen im Vessel Finder oder im anderen Tracker schauen wollt. Wo wir uns gerade Ja. rumtreiben. Aber da vorne ist auch schon der Stadthafen. Genau, da hinten, wo das Riesenrad ist, oder? Genau. Also ist noch ein bisschen weit weg. Ja, das ist ja in Rostock ähnlich aufgezogen wie auch bei uns in Hamburg. Das findet alles im Bereich des Stadthafens so ein bisschen statt. Ne? Da gibt es dann auch das Übliche, die Buden, Riesenräder, Fahrgeschäfte, alles das, was wir in Hamburg auch kennen. Ja, hier kommen schon die Ersten, die sagen, sie wollen mitfahren. Ja, das kann ich gut verstehen. Also Es ist schon echt ein Privileg, jetzt stehen zu dürfen. das waren übrigens eben Minensucher von der Marine. Danke für die Info, Erik. Also ich glaube, wenn Fairplay Tickets verkaufen würde für Fahrten mit dem Schlepper, Ja, voll. dann wäre alles ausverkauft. Ja. Also wenn da nochmal ein Nebenerwerb gebraucht wird, ich glaube, das hätte gute Chancen. Man kann es leider, also man kommt leider nicht irgendwie so auf den Schlepper. Es geht halt wirklich nur über Beziehungen mit ein bisschen Glück, Leute kennenlernen. Also da haben wir schon echt, großes Glück. Der jemanden kennt. Ne? Ja, genau. Hast du einen Krieg mit? Ja, genau. Und So, was wir haben den wir denn da nächsten? Schönes? Das ist, glaube ich, 16. bis 18. Ja, genau. Und das wird uns bestimmt gefallen. Ja. Und Christine, die war auch schon bei Holger mit an Bord. Ja. Wir haben ein Video gemacht. Moin! Sag mal, hast du eigentlich unser Moderationsdokument bei dir in den Notizen? Weil Tanja Ja. sagte, wir hätten, die Mods kopieren uns da ein paar Fragen rein. Warte, habe ich gleich. Ihr seid am Strand. So. Mal den Schleppdraht im Größenvergleich zeigen, aber ich weiß gar nicht. Schleppdraht, ja, müssen wir mal zum Heck gehen. Müssen wir einmal hinten. Machen wir runter. nachher, oder? Das können wir so einen Arm daneben halten.
weil da kommen nämlich jetzt so einige Segler. Ja. Das ist sehr interessant. Das ist eine tolle Frage. Machen wir nachher. Aber ich glaube, hier haben die auch eine Leine, keinen Draht. Die kleinen Flaggen sollen wir erklären. Also, Ja. das Spaß ist- mit Flaggen. So, jetzt bist du dran. Ich bin Naja, raus. erklären kann ich es ja auch nicht, aber das ist... Ach, da muss ich Conny fragen. Conny, ich habe eine Fachfrage. Oha, ja. Ob du die Beflaggung erklären könntest? Nee. Also ich muss ganz ehrlich sein, es gibt gewisse Flaggen, die kenne ich, die sind auch sehr gebräuchlich, die nutzt man auch sehr häufig. Aber so das gesamte Flaggenalphabet, da gibt es ja auch die Hauptflaggen und die Hilfsstandard, die dann den Zahlen entsprechen, das weiß ich wirklich nicht aus dem Kopf. Also um es kurz zu machen, kann man sagen, jede Flagge steht für einen Buchstaben im Alphabet. Genau. Und heute sind sie einfach, aber wahllos hier... Manchmal ist es doch so, dass man auch seinen Schiffsnamen versucht zu Ach so, schreiben. ach so, du- die weiß-blaue also- zum Beispiel ist Flagge N, das kann ich dir sagen. Okay. Da oben ist Flagge Oscar, die weiß-blaue ist die Taucherflagge, Flagge Alpha, das ist ein Okay. Hilfsstandard für Zoll. Da oben hast du eine Flagge Papa, ja, das heißt, dann zum Beispiel setzt du die Taucherflagge, wenn du zum Beispiel willst, dass du keinen Sog- oder Wellenschlag mehr bekommst. Ne? So, ich sag, zum Beispiel, wenn du jetzt unter Wasser arbeiten hast, angenommen, du hast immer so einen Propeller, so, du musst den Taucher runter, dass das Schiff ja nicht mehr gleich ins Dock gehen kann. Dann ist es zum Teil sogar so, dann macht man unter Wasser Taucherarbeiten, das muss man ja irgendwie kenntlich machen. Das heißt also in der Form, dass man zum Beispiel sagt, Schiffe, die vorbeifahren, sollen keinen großen Sog machen, keinen Wellenschlag machen, um halt den Mann unter Wasser oder die Frau, je nachdem, ob sie Taucherin ist, nicht zu gefährden. Darum geht es eigentlich hauptsächlich. Ne? Das ist der Grund. So. Aber heute ist es in erster Linie Zierde. Es ist mehr Zierde. Wobei, zum Beispiel, wenn du jetzt gefährliche Güter beförderst, lädst oder löscht, also sprich, einfaches Beispiel, man bunkert Brennstoff, musst du das natürlich kenntlich machen, indem du Flagge B, die rote Bravo, hochziehst oder bei Nacht ein rotes Rundumlicht anmachst. Ich meine bei uns auf dem Schlepper heute. Nee, also das das ist hier, Zierde. das ist Zierde, ne? Das ist nur Zierde. Die gehen morgen auch wieder runter. Ganz genau. Super, ich danke dir. Komm, wir gucken noch ein paar Segelschiffchen. Ja, das geht ja gerade los mit der ganzen Auslauf. Ganz genau. So, hier haben wir die Iris. Hallo Iris. Guck, da winkt Iris. Ja, irgendwann werde ich mal das ganze Flaggenalphabet als Emojis reinbauen und dann darf im Chat nur noch mit Flaggenalphabet geschrieben werden. Das könnte ein bisschen dauern, bis das Die Skytia wird war ein das. langwieriger Prozess des Oh, Schreibens. die haben einen mit einer Quetschkommode hinten. Regina Maris. Boah, das geht jetzt hier aber Schlag auf Schlag. Da haben wir ja keine Chance, was rauszusuchen zu den Schiffen. Ja, dann haben wir einfach nur schöne Bilder Genau. Würde ich auch machen. und schöne winkende Hände. Das war das Fahrgastschiff Mecklenburg. Die Bonaventura. Auch hübsch. Viel Ja, Holz. viel Holz und übersichtlich, ne? Hat eigentlich so die richtige Größe. Ja. Ich habe natürlich keine Hamburg-Hafen Live-Flagge mit. Die Braunus. Guck an. Sieht mir aber auch so ein bisschen aus wie so ein Fischtrawler. Was heißt ein bisschen? Das wird mit Sicherheit einer sein. So ein bisschen, ja, Ja, so. ein bisschen Mit bullig, ein bisschen Auslegern und bauchig, ja. So. Ich stelle mal diese steife These auf. Guck mal, die Atlantis kennen wir doch auch, Ja, oder? die war auch schon in Hamburg. Boah, die sind aber auch dicht an uns dran, oder? Wahnsinn. Ja, aber schaut gut aus. Aber hat die Atlantis nicht auch in Wilhelmshaven, ist die da nicht auch mitgesegelt? Das kann Ja, sein. der Name sagt mir was auf jeden Fall. Siehst du, wir kommen nach Rostock rein, die Kirchenglocken klingen. Also das nenne ich doch mal standesgemäß. Stefan, ich danke dir für 5 Euro Superchat. Kann man sich bei Fairplay als Hupenbeauftragter bewerben? Ich fürchte, da hast du so viel Konkurrenz, wenn der Job ausgeschrieben wird. Ja, aber hier die ganze Festmeile, ne? Die geht hier einmal komplett über den Hafenbereich.
schönes Schiff hier. Albert Johannes. Oh, da wird gerade eine Ansprache gehalten. Sicherheitseinweisung. Aber hier, guck mal, Kogge. ist das nicht cool? Ist das die man öfter in Kiel sieht? Hanse-Kogge. Hier kommt Johanna Saturna. Johanna Saturna. Oh, Kirsten wünscht sich oder weist uns darauf hin, dass wir Geburtstagskinder haben. Oh, na dann, Ja, ich versuche herzlichen mal. Glückwunsch. Dann hauen wir auf jeden Fall mal einen ganz, ganz herzlichen Glückwunsch raus an alle Geburtstagskinder heute. Happy Birthday, ihr Lieben. Ich finde das auch cool, so ein bisschen mit dem Das Riesenrad den im kennen wir doch auch Hintergrund. gut, oder? Das Schiff. Ja, das ist die Golden Löw, ne? Würde ich behaupten. Und ich habe recht. Und das mit den schlechten Augen. Ja, schönes Schiff. Ja, die ist wirklich schön. Die ist richtig schön. Hat ja auch letztes Jahr, glaube ich, den Wilhelmshaven Cup gewonnen, oder? Nee, das war die nicht so? Twister. Ah, das war die Twister. Okay. Aber das hatte ich auch eine Zeit lang verwechselt, bis der Chat dann aufgeklärt hat. Hat da jemand Paddy gerufen? Auf jeden Fall wird da auch wild gewunken. Ja. Ich warte noch auf den Moment, wo man irgendwie übers Wasser brüllt, ich will ein Kind von dir. Das ist dann mein Tag. Ich glaube, das wollen die alle nicht, weil wenn da meine Gene drin stecken, hat man auf jeden Fall mit einem schwer erziehbaren Kind zu tun. Ja, und ein Hang zu teuren Hobbys. Mit der ganzen Technik. Ja, aber Nummerschreib, wir kommen zur Zeit aber rum. Also in der Tat ist es gerade eine ziemlich heiße Phase mit Events und wir können gar nicht alles machen. Also wir müssen ja schon ein paar AIDAs liegen lassen in Hamburg. Ja, das haben die eigentlich auch nicht verdient. Da Aber, gibt es auch erste Beschwerden, wie Ja, das aber denn man- sein könnte, dass wir AIDA nicht streamen. ja, aber man muss vielleicht auch einfach so einem lokalen Event auch einfach mal eine Bühne bieten. Boah, guck mal, das sieht Das sieht auch doch auch richtig cool toll aus, oder? ne? Also ich hoffe ja echt, dass die auf Segeln wieder reinkommen. Ne? Weil ich fotografiere jetzt ja sehr bewusst erstmal noch nicht. Weil ich weiß ja, wenn ich die Kamera erstmal in der Hand habe, dann ist mein Fokus ganz woanders. Dann ist Ben weg. Aber auch cool mit den Schleppern, ne? Also es Also ist sehr richtig geil. cool, die Schlepper so zwischen den Segelschiffen. Eigentlich ganz cool, dass wir gegen die Parade jetzt fahren. Sven, moin mein Lieber. Sven zahlt die Fischbrötchen, 20 €. Danke, Dankeschön. danke. Grüße nach Fuhlsbüttel. Und Menian lässt 500 Bits da. Sensationell wie immer. Ich danke dir, Liebe. Oder lieber Menian. Nochmal eine Kocke, würde ich sagen. Eine Pockmann-Kogge. Und da oben das Krähennest. Das wäre ja auch mein Platz. Auf jeden Fall hast du da einen guten Überblick. Du bist bei Höhe ein bisschen raus? Oder ginge das da oben? Boah, ich glaube, das kriege ich noch hin. Aber dann ist irgendwann vorbei. Du, wenn das so schön schaukelt. Ja, du, dann kannst du den allen schön auf den Kopf und so. Instagram ist ja auch so ein Platz für schöne kleine Videos. Ne? Da gab es ein Video aus einer Achterbahn, wie jemand sich ganz oben und danach hat das unten wieder aufgefangen.
Uah, wo wir gerade beim Schaukeln sind. Wir sind schon wieder bei einem schönen Thema. Apropos schön, guck mal nach rechts hier. Oh ja, Auch schön. guck dir doch eine schöne Party nach. Auch schon mal was erlebt. Da ist ein Saxophonist an Bord. Ja, wenn der sich vorne mit dem Heimweh-Kompressor zusammentut, dann könnte das ja spannend werden. Die Banyard. Auch schön. Guck mal, jetzt stehen wir lichtmäßig auch etwas besser. Ja, Sonne im Rücken hilft. Oha, der hat aber auch ordentlich Equipment dabei, ne? Fette Kamera, langes Objektiv. Der hat Größeres vor heute. Ja, du weißt ja, wer keinen Bock zum Laufen hat, kauft sich ein fettes 600er. Ja, hier auf der rechten Hand haben wir auch die ganzen Segler noch im Paket liegen. Haben wir noch Darf ich einen einmal hier Eisbrecher. vorbei? Komm mal durch. Die Elegant, die kennen wir auch. Haben wir auch schon gesehen. Boah, richtig was los hier. Amazone ist auch ein Begriff. Auf der linken Viele Hand, davon das ist- legen ja noch ab, oder? Ja, wir legen alle noch ab. Weißt du, ob fahren die draußen dann nochmal unter Segel? Ja, oder? ja, aber die sind sowieso. Einige werden es auch schon im Revier machen. Je nachdem, ob sie Wind von der Seite haben, bei Halbwind. Aber Kreuzen ist ja nicht mit Tiefgang. Das ist schwierig. Ja, das denke ich. Ja, Stefan Janssen ist ein Eisbrecher. Ja, schade, dass Ich weiß gar nicht, ist der noch im Betrieb oder ist das so ähnlich wie die Stettin, dass der einfach nur noch liegt? Da fragst du jetzt den Falschen. Danke für die Chance. Das weiß Conny. Immer gerne. Wir sind ja dann. Ja, werde ich ihn gleich mal fragen. Verantwortung gegangen. Das hat sich ja auch mehr als ausgezahlt. Aber sie hat ja auch so das Wort Fabian grüßt von der Regina Maris. Haben wir die getroffen oder? Also Ich hoffe, wir sind dran vorbeigefahren. Ich weiß das nicht. Regina Maris? Wir halten mal die Augen auf. Wenn wir dich nachher sehen, winken wir. Ja, da kannst du auch deine Post aufgeben. Ein kleines Postamt hier auf dem Gelände. Das sieht schon cool aus mit den Schleppern und den Seglern. Ne? Sehr, sehr nice. oh, Ben, das ist aber gerade ein ziemlich gutes Bild. Und wenn wir es nur mit dem Handy machen. Was für eine traumhafte Kulisse. Also es gibt den Bedarf, dass ich die Kamera hole offensichtlich. Ja, also deine letzte Fotoserie wurde ja auch mit Lob überschüttet. Von unserem kleinen Walk an Westfield. Ne? Hat er wirklich gut gemacht. Hinten wird geschossen. Die zeigt uns was Gutes. Das ist natürlich nicht was. Ja, also wir haben den was gezeigt. Und dann habe ich aber zwischendurch nochmal gezeigt. Und dann ging das los. So, das war der taktische Erschlag. Also laut Wikipedia ist die Stefan Janssen übrigens außer Betrieb. Oh, guck mal, Ben. Hier, diese Jetzt sieht Farben. sie einfach nur noch gut aus. Hau ein paar Handybilder raus.
Florian, vielen, vielen Dank für 5 Euro. Und er schreibt, viel Freude euch beiden in Rostock, ist sicher super schön. Ich bin leider noch eine Zeit im Krankenhaus, freue mich deswegen umso mehr, euch im Stream zu hören und zu sehen. Florian, Dankeschön und dir auf jeden Fall gute Besserung. Ich hoffe, es ist etwas, was mit der Zeit auf jeden Fall heilt und du kommst wieder komplett auf die Beine. Petra schickt 5 Euro. Mit einem schönen Sonntag, Dankeschön. Und diesen Namen, den nehme ich ein bisschen als Anspielung, muss mehr Sport machen. Schickt 10 Euro. Dankeschön. Schleppermitfahrt ohne Sonnenbrand, als wäre man selbst dabei. Herzlichen Dank. Ja, wir sind gut behütet, wir kriegen auch keinen Sonnenbrand. Ja. Und Mirko ist seit 12 Monaten dabei. Paddy im Krähennest live, den Jack Sparrow. Ja, das wäre was. Ja, cool. Also, und jetzt hier im Verbund anlegen. Jetzt legen wir hier an. Die Frage ist warum? Einfach ein bisschen, ich glaube einfach um ein bisschen. Also ich weiß ja, dass es hier jetzt ja gleich für uns Bockwurst gibt, ne? Im Stadthafen, hat er angekündigt. Ach stimmt, wir machen jetzt Bockwurst. Ja, wir machen jetzt Bockwurst essen hier. Guck mal, auf dem anderen Schlepper essen die auch schon. Sollen wir uns gleich mal eine holen? Ja, das machen wir doch. Mach mal wieder Essen im Stream, du. Ist das nicht schön? Da müsst ihr leider heute durch. Werde ich mir als nächstes gleich mal die Kamera schnappen, dann habe ich zumindest mal was in der Hand. Ja, lass uns doch mal runtergehen. Ja, dürfen wir einmal an ihm vorbei? Gerne. Dankeschön. Ob wir eine Wurst mitbringen sollen? Oder? Wir gehen nachher noch mal hoch. Die sind super versorgt. Achtung, wir kommen einmal hinter Ihnen durch. Dankeschön. Achso, wir wollten den Schleppdraht ja auch noch zeigen. Ja. Dann machen wir es von der anderen Seite, ne? Ja. Da ist das gute Stück. Und das ist tatsächlich Draht, ne? Tatsächlich Draht und deshalb natürlich auch nicht ganz so dick. Willst du mal deine Hand daneben legen? Ich glaube, anfassen ist nicht so gut. Dass man einen dicken Daumen dagegen. Ja, aber der Draht natürlich nicht ganz so dick. Da hinten ist noch ein Stück von der Leine. Die Leinen haben natürlich einen ganz anderen Durchmesser. Ja, hier ist das Auge, ne? Ja. Mal gucken, ob wir noch was in unserer Liste haben. Hier hinten ist das natürlich jetzt ein bisschen lauter, ne? Das müsst ihr entschuldigen. Ich glaube, den Game Planet haben wir gehabt, der hat heute Geburtstag. Der gehört zu denen, die das Horn bekommen haben. Aber für den Fall der Fälle herzlichen Glückwunsch auch an den Spieleplaneten. Happy Birthday! Oh, mal kicken, ob wir da eine Bockwurst kriegen. Also es sieht noch nicht so aus, als ob hier die Ausgabe gestartet wurde. Okay. Ja, wir wollen ja nicht einfach reingreifen. Ne? Nicht, dass wir des Schiffes verwiesen werden hier. Ja. Ist live, ja. Hammer. Hammer, oder? Wohin live? Auf YouTube und auf Twitch. Hamburg Hafen Live. Achso, das ist der Hamburg Hafen Live Markt. Ich bin das, ja. Schon mal gesehen? Cool. Ja, mit Conny da, das ist ja mein Nachfolger. Ah, ach, du bist der Vorgänger von Conny. Nee, nicht bei Fairplay. Ach so. Ich habe bei Buxier. Bei Buxier damals. Ja, selbstständig gemacht. Conny übernimmt dann jetzt nachher auch. Ja, die Zuschauer sollen den interessanten Schnack müssen die noch mitkriegen. Ja, alles können wir denen auch nicht verraten. Vielleicht irgendeine Story über Conny, die noch keiner kennt. Ja, intern. Conny hatte einen Großvater in Rostock, der war hier Lotse, der Manne Bargans. Manne Bargans kam zu mir vor vielen Jahren und sagt, kannst du meinen Enkel mal nehmen? Der ist in der 7. Klasse und würde gerne ein Praktikum machen auf dem Schlepper. Ja, mache ich. Und seitdem kenne ich Conny, seit der 7. Klasse und 8. Klasse. So, und ich bin jetzt 70 und muss mal langsam aufhören mit Arbeiten. Und
Conny wird dann so ein bisschen mein Nachfolger. Also mein Ziehkind. Aber hat er ja bis jetzt auch ganz gut hinbekommen mit dem Schlepperfahren, oder? Ja, wir haben ihn auch gut geschult. Gute Antwort. Ja. Wie ist dein Name einmal für die Zuschauer? Sigi Kempe. Sigi Kempe. Ja. Der Sigi. Darf ich dich einmal zeigen? Okay. Sigi, vielen, vielen Dank. Die mich sehen, die kennen mich. Also bekannt wie ein bunter Hund in Hamburg, in Rostock und Warnemünde bekannt wie ein bunter Hund oder Die ganze Küste. die ganze Küste? Ich habe ja als Foxy sich verkauft hat, habe ich ja aufgehört hier. Und habe mich dann selbstständig gemacht, weil ich hatte früher die Werften betreut. Ben, du musst mit dem Mikro näher ran. Müssen wir ein bisschen weiter her wegen dem. Du musst mit dem Mikro näher ran. Oder hier in dem Mainz. Guck mal. Und schon hast du ein Interview, was du gar nicht haben wolltest. Nee, wollte ich auch nicht. Nein, dann habe ich noch eine Firma gegründet und betreibe hier, oder habe die ganzen Werften betreut. Jetzt hauptsächlich hier die von Meyer, die Neptun-Werft auch. Da haben wir eine Werftkapitän-Gruppe. Das muss alles gelenkt und geleitet werden und Konstantin wird so mein Nachfolger. Ne? Und ich kenne ihn, wie gesagt, von früher, ist hoch motiviert. Das klappt alles. Ja, ist doch cool. Ja. Ja, aber wenn man so verwurzelt ist und so tief drinsteckt im maritimen Leben, ich könnte mir vorstellen, dass es ganz, ganz schwer ist, da irgendwie dann so ein bisschen den Abstand zu finden. Naja, ich sag mal so, ich habe ja früher bei der Deutschen Seereederei gelernt, bin groß geworden, bin in der Seefahrtschule gewesen, habe weltweit gefahren, 20 Jahre, und als die Vereinigung war, habe ich dann gewechselt zu Buxier damals. Ne? Ja. Und da habe ich auch alles gemacht, kleine Schlepper, große Schlepper, Bergungskapitän, ne? Also Bergungsinspektor besser gesagt. Das habe ich jetzt sogar noch zum Schluss gemacht, Bergung hier in der Ostsee, die Annika und dann vor Bornholm noch so ein Kymo, naja, so eine Sache. Ne? Gut, man hat die Erfahrung dann im Laufe des Lebens. Ne? Ja, das geben wir alles Conny mit auf seinen Weg. Ja. Und ich kann die restlichen Jahre vielleicht noch ein bisschen ausruhen. Ja. Oder einfach mal an Bord gehen, mitfahren und nichts machen müssen, sondern einfach mal genießen das Ganze. Ja, ich betreue ja Konstantin jetzt noch das eine Jahr, und wenn er was hat, kann er auch kommen. Ne? Ja. Also er läuft jetzt noch ein Jahr mit bei mir. Und dann gucken wir mal. Also wenn ich gebraucht werde, mache ich gerne noch was. Aber wenn man nachher so ab 70 ist, muss man auch realistisch bleiben. Du weißt nicht, was der liebe Gott mit dir vorhat. Ne? Nee, das ist richtig. Ja. Und in deinem Fall dann hoffentlich ganz viel Positives. Ne? Na nur. Alles klar. Ja, vielen, vielen Dank. Ja, alles Gute euch. Ne? Danke, danke. Jo, ciao. Dankeschön. Ja, das ist doch cool. Also ich glaube, wenn wir hier so ein bisschen rumfragen, finden wir doch den ein oder anderen Seebär mit richtig Erfahrung. Ja, also auf jeden Fall auch alles, was irgendwie maritim aussieht. Ne? Also einige haben ja auch schon die entsprechende Jacke an. Vielleicht finden wir ja noch einen guten Gesprächspartner. Dann sage ich nochmal Dankeschön an Christian, der 5 € Superchat rausgehauen hat. Der Piepmatz Kai ist jetzt neues Mitglied auf der Speicherstadt. Kai, komm an Bord. Thomas Schmidt, 5 € für Bockwurst. Dankeschön. Ja, besten Dank. Markus Lamm, 2 €. Schön, dass wir die schöne Fahrt mit euch teilen. Danke, danke. Und der K mit Piepmatz ist auch seit 7 Monaten dabei. Danke für deinen Prime-Sub. Jetzt sind wir hier im Prinzip direkt an der Festmeile, ne? Ja. Ich weiß gar nicht, ob man das sehen kann. In dem hinteren Bereich da, gerade durch hinter dem Segelschiff, da wo jetzt auch der Schlepper gerade auf uns zukommt, da saß damals AIDA. Ich weiß nicht, ob die immer noch da Büros haben. Also sie haben auf jeden Fall ihr Hauptquartier noch in Rostock. Ja. Aber Das wo sogenannte genau, weiß AIDA ich auch Home heißt das. Auch Neubau damals. Ach, Brigitte auch da, oder?
Ja, ich habe mir schon gedacht, dass du das sowohl auf Twitch als auch auf YouTube warst. Oh, geh weiter. Vielen Dank. Oh, ich liebe ja diesen Geruch, ne? Ja. Ein Traum. Schöne Dieselfahne. Oh, herrlich. Ach, wir fahren einfach nur seitwärts. So. Gibt ja schon eine Wurst. Kleinen Moment noch. Oh, wir sind auf dem falschen Schlepper. Wir sind bei Conny auf dem Schlepper, wir sind auch genau dem richtigen Schlepper. Also bitte. Ja, aber wenn es ums Essen geht, bin ich gnadenlos. So, ich glaube, es wird gedreht, mein Lieber. Halt dich mal fest. So, ein bisschen Karussell. Und so schnell hat man seinen Liegeplatz verändert hier. Ja, also diese Wendigkeit begeistert immer wieder. Ach, hier wird erstmal Bier übergeben, das ist wichtig. Ach so, da fehlte eine Kiste Bier. Lass mich mal kurz. Ja, Hamburg Hafen Live. Hamburg. Auf Twitch und auf YouTube. Zuschauer? 3200. Ja, wir sehen Hamburg Hafen Live, aber ja. Haben wir jetzt wirklich nur gerade die Position gewechselt wegen der Kiste Bier? Ich habe so das Ich nenne das Prioritäten. Wie geil, oder? Das sind die richtigen Prioritäten. Ja, aber ich finde es, also was ich total faszinierend finde, ist einfach, mit welcher Leichtigkeit und Geschwindigkeit so ein Schlepper mal eben hier rumdreht, zack, eine Kiste Bier rüber und wieder zurück. Ja. Das Ganze dauert keine Minute. Also das ist faszinierend. Ja, aber wenn das Rostocker zur Neige geht, dann muss man dafür Ersatz sorgen. Ne? So, jetzt ist hier auch mal so ein bisschen Speed angesagt. Ich glaube, das klebt gleich wieder. Aber ein Traum. Ist das geil oder ist das geil? Ja, das ist auf jeden Fall besser als Achterbahnfahren. Ja, auch hier muss wieder ein bisschen Sauerstoff ins Wasser. Ne? Also wichtig. Das gute Ostseewasser, ein Träumchen. Oh, halt die Wurst fest, du. Junge, Junge. Wir haben mal etwas Wasser genommen. Ah, da kommt schon die nächste Ja, da war Rutsche. Bock der Captain. Ich nehme alles zurück, wir sind auf dem richtigen Schlepper.
Leute! Hilfe! Boah, das sieht aber auch aus wie die Güllepumpe hier. Du musst das schon ein bisschen romantisieren. Ne? Aber ein bisschen nach Jauche riecht das schon, ne? Das ist ja eine Güllepumpe. Ich dachte, ich kriege noch mal gleich so ein schönes Bild, wo er schräg liegt, aber ja, ich habe so das Gefühl, er bietet uns bestimmt noch mal eine Gelegenheit. Ist ja für die Crew auch eine Möglichkeit, mal so ein bisschen rumzusauen. Im Alltag werden die das ja auch nicht ständig machen. Ja. Aber du weißt was, ich glaube, der hat nicht genug Wurst dabei. Und wenn den Leuten schlecht ist, Das weil könnte das die so nach Taktik Jauche sein. riecht. Das könnte definitiv die Taktik sein. Petri 55, 5 Monate dabei. Mit Danke für die schönen Aufnahmen. Vielen, vielen Dank. Bernhard ist da. Bernhard, ich danke dir für ein 5er-Pack Mitgliedschaften. Dann Ackerin feiert 7-monatiges. Herzlichen Dank. Frankie ist auch wieder da. 5,99 aus Iserlohn. Vor ca. 25 Jahren habe ich mal einen Transport einer Achterbahn von der Hansesail abgeholt. Standort am Stadthafen. Ja, so schließt sich der Kreis mit der Achterbahn. Engelslicht, danke für deinen Prime-Sub. Willkommen an Bord. Nibe, wir sind auf Fairplay 55, wenn ihr da ein bisschen gucken wollt. Und Harry Menz, 5 Euro Superchat. Harry aus Kassel, danke für den tollen Stream. Dankeschön. Ja, ich glaube, die machen aber auch ein bisschen Show hier für die Leute am Ja, Land. sicherlich. So, geh wieder los. Und dass ich die Schuhe anhabe, die ich gestern schon in Papenburg versaut habe. Das ist jetzt Schlepperkarussell. Ja. Mit Fahrt 7 Euro. Aber ich glaube, dass sie hier nicht wirklich viel Wassertiefe haben. Ne? Ich denke mal, du bist ja relativ schnell über den Grund. Na, Männer, das ist was, So, ne? dann machen wir machen ein neues Geschäftsmodell. Schlepperkarussell, das ist besser als auf dem Dom mit Fahrt 7 Euro, 3-mal drehen. Ja, kann man alles machen. Wird bloß, glaube ich, nachher für den normalen Mitfahrer relativ teuer. Ja, siehst du wohl. Wenn wir den was Und knutschen. zu Hause. Ja, wir greifen. Seid eingeladen, ne? Ja, danke schön. Ja, war ja eine geile Aktion eben. Ne? Längszeit gehen wir eben kurz Kiste Bier rüber weiter. Gar kein Thema. Also, Noch gar nichts. Ah, jetzt drehen die gemeinsam wie beim Schlepperballett. wir sind quasi dabei, ne? Würde ich sagen. Ja. Sollen wir nochmal nach oben? Ja, gerne. Vielleicht ist das von der Sicht besser. Also ich komme gleich nach.
wir machen gerade einen Livestream, mal zeigen, wie er am Steuern ist. Moin, dürfen wir dir mal etwas über die Schulter einen Moment filmen? Nicht so gerne? Okay, Ja, sei mal ruhig, ne? das ist okay. Alles okay. Darum fragen wir ja. Dafür haben wir ja Conny dann. Ja, klar. Ich habe mir erstmal meinen Rucksack sichergestellt da unten. Ja. Den kannst du mit seitlichen Laschen schön festbinden. Jetzt kann er mal den Weg Gas geben. Da kein Wassereinbruch mehr möglich. Guck mal, die anderen sind schon wieder da hinten. Also, Aber der macht auch Gas da, ne? ja, wir machen eine super Show für alle, die an Land sind. Alles doch super. Hilfe! Jetzt wird wieder geschossen. Ja. Oh ja. Sebastian Kreuze postet gerade den Fairplay Shop. Schaut da mal rein, die haben echt coole Sachen. Ich hab den. Aber jetzt wissen wir auch, warum er mit der Bockwurst gewartet hat. Ja, aus Gründen. Aus Gründen. Der Das wäre auch Wilhelmsburg- lustig geworden. Du hättest den Mund gar nicht getroffen. Genau. Der Wilhelmsburger, immer wieder Neues. Danke für deinen Sub, schon 7 Monate. Mirko Stratmann, auch 15 Monate dabei. Mit Grüßen aus Kloppenburg, danke. Der Jazzfriend schickt 20 € für ein gutes Steak zum Fairplay-Grill. Danke, mein Lieber. Chris D., 17 Monate mit einem Moin aus Bad Stuttgart. Kann das sein, dass das die Stefan Janssen war? Klingt für mich so, ja? Kam aus der Richtung. Jürgen, danke für 2 € für die Warnow-Vertiefung der Schlepper. Danke. Dann Klappfall, ein neues Prime-Sub. Willkommen an Bord. Und der Pluginator, schon 4 Monate dabei. Bei Hamburg, meine Perle. Ganz fettes Dankeschön für dich. Also wir sind losgefahren mit 4 Schleppern, Hub Music. Kann sein, dass sich das jetzt ein bisschen verteilt hat. Na, ist da vorne auch ordentlich was los? Da vorne ist auch ein Schlepper. Andi, danke für 5 Franken.
Ja, die Frage muss ich mir mal merken, aber Entschuldigung. irgendwie sowas wie Karte stecken, Ruhezeiten kontrollieren, ich glaube, das machen die von alleine. Ich glaube nicht, wüsste nicht, dass es da jetzt direkt etwas gibt, wo das aufgezeichnet wird, aber es kann natürlich sein. Dann fahrt ihr noch eine Runde Riesenrad. Ach, ich fand das Karussell, was wir heute hatten, war schon nicht so schlecht, oder? Ja, Freibier fragt, für wann die Parade angesetzt ist. Also die Parade, der sind wir quasi eben schon zum Teil entgegengefahren. Die Schiffe, die sind rausgefahren. Ich weiß gar nicht, ob es gleich noch so eine richtige Parade im klassischen Sinne gibt. Also das war eher so, sagen wir mal, das koordinierte Auslaufen. Ob das wirklich Auslaufparade, Ja. vielleicht der falsche Begriff dafür. Ja, aber Conny sagt ja, die fahren draußen auf jeden Fall wahrscheinlich noch unter Segel bei dem Wind. Da haben wir vielleicht noch mal den einen oder anderen schönen Blick dann. Müssen wir mal gucken. Wollen Sie vorbei? Achtung, Paddy, gleich hinter dir nochmal. Kannst dich wieder bewegen. Ja, das war die Stadthafenshow. Ja. Ja, kleine Schlepperballett eingelegt und jetzt sind wir wieder unterwegs. Jetzt stürmen alle nach hinten. Kann das sein, dass das Brustbuffet eröffnet ist? Offensichtlich, ne? Ja, lassen wir sie erstmal einmal laufen, dann haben wir gleich Platz. Hendrik Köster, auch schon 20 Monate Hamburg meine Perle. Mensch Hendrik, was für ein dickes Dankeschön. Danke, danke. Yves, danke auch an dich, 5 € Superchat. Danke, danke. Und Fotodesigner, Grüße aus Holm, 25 Monate. Dankeschön. Danke sehr. Guck mal, da hinten ist so eine Zielscheibe. Ich glaube, da kann man gegenspringen, oder? Das ist so ein Riesending. Ah nee, die schießen Schießen mit mit Fußball. Bällen. Also ich dachte, man kriegt vielleicht so einen Klettanzug an und kann dagegen springen. Ja, ach du, gibt's ja auch Ja. alles, ne? Oder mit so einem Katapult und sich dagegen schießen lassen. Ja, weiß nicht, wollen wir noch mal nach vorne? Ist da was zu kicken oder wollen wir uns auch über die Wurst hermachen? Ich würde sagen, wir essen, wir gucken gleich nach der Wurst. Also möchtest du vielleicht gleich eine Bockwurst essen? Ja? Ja. Ja, guten Appetit. Ben, Ja, willst du vielleicht 2 so Würste im Brot organisieren? Dann filme ich jetzt nicht die Leute beim ja Essen. klar. Mach ich. Mit Senf, ne? Ganz normal. Ja, ein bisschen Senf, ein bisschen Ketchup, was so da ist. Alles klar. Ja, da habe ich nochmal ein Dankeschön raus an Michael G. 26 Monate schon bei auch Blankenese. Danke, danke. Und Barbara, meine Liebe, auch schon 22 Monate. Auf der Reeperbahn, genieße diese Bilder am TV. Barbara, lehn dich zurück, Füße hoch und schau etwas zu. Danke, danke. Tanz mal hinter dir vorbei. Ein paar Jahre, aber dann. Ja. Guten Appetit. Danke. Jo. Wie heißt noch der YouTube-Kanal? Hamburg Hafen live.
Das ist doch gar nicht Hamburg Hafen. Nee, aber wir sind ja auch überregional. Lass mir gegebenenfalls, ja, lass mir für meinen Kollegen gleich eine mitgeben. Das ist natürlich optimal hier auf so einem Schlepper, da sieht man viel mehr, als wenn er jetzt einfach nur mit der Reihe rausfährt. Eben, ist perfekt. Arlein, wie auch immer. Herzlich willkommen an Bord. Danke für deine Mitgliedschaft. Danke, danke. Und Schokoladenschmelzer. Grüß die Mama, die Hannelore. Mit unserem Prime-Star, herzlichen Dank. Mike, danke dir für 14 Monate auf der Reeperbahn. War wieder tolle Bilder. Danke, danke, danke. Janik, die Stettin ist hier, glaube ich, nicht, oder? Oder ist die hier? Und Mike auch, 14 Monate. Mal wieder tolle Bilder, Dankeschön. Ja, Hard Music, ich weiß gar nicht, wo es jetzt hingeht. Das ist für uns auch ein kleines Überraschungspaket. Also nachher gegen 13:30 Uhr gibt es auf jeden Fall noch eine Flugshow von einem Marinestützpunkt. Wahrscheinlich mit einem oder vielleicht auch mehreren Helikoptern. Und was jetzt genau passiert, kann ich euch aber ehrlich gesagt Habt gar ihr nicht mal sagen. eine Wurst organisiert hier? Guck mal. Oh. Toll. Mit dem guten Bautzener Senf. Oh. Ja. Wollen wir so ein bisschen neben die Maschine? Im Windschatten. Ja. Ja, wobei Windschatten ist das auch nicht, aber wir haben zumindest kein Dröhnen mehr von der Maschine. Ich weiß nicht, was besser ist. Ich glaube, wir müssen auf die andere Seite vom Schiff. Ja, der Punkt wieder. Also so wegen Windschatten. Ja. Das ist zufällig gerade die in dem der Bilder daneben. Das hat original gar nichts gebracht. Der Wind kommt von vorne. War ein Versuch wert. Kurze Wurstpause. Ja, gefräßige Stille. Ach Gott, die Stettin soll doch vor Ort sein. Okay, vielleicht sehen wir sie ja noch. Guck mal, die Reifen sind sogar durchgezählt hier. Steuerbord 6, Steuerbord 7, Steuerbord 8. Also die tauschen manchmal Steuerbord, Backbord wie beim Auto. Meint, die fahren sich ungleichmäßig ab. Muss mal Rainer mal fragen, ob er schon ein paar Reifen verkauft hat hier.
Sebastian sagt gleich Backbord, die Stettin. Aha. Okay. Ich glaube, wir stehen Steuerbord. Backbord. Genau, Also ist ja, das- wir ist das stehen andere- Steuerbord. das Genau, andere Backbord ist Steuerbord. links. Ach, da hinten fährt sie. Da hinten ist sie. So, kommen wir noch mal kurz durch. Dankeschön. Einfach gar nicht stören lassen. Dankeschön. Chrissy, danke dir für 21 Monate Schlepper gucken beim Frühstück. Ja, das ist cool, oder? Helmut, willkommen an Bord. Danke für deine abgeschlossene Mitgliedschaft. Danke. Linke Ja. Hand. Ich weiß gar nicht, Oder? ob die jetzt schneller ist oder ob wir da noch dran vorbeikommen. Da war die auf großer Fahrt. Hm? Ja, Das ist gerade zu. Fotografier mal kurz über deine Schulter. Lass dich nicht stören. ich kann auch zur Seite gehen, Nö, brauchst du nicht, du. im Weg stehe. Ist ja noch eine Flasche gewesen. Hat er sich das auch Uli, ich danke dir vielmals. Dankeschön. 5 Euro. gerade eine größte Ausgabe hier? Schönes steife Brings. Ja, bisschen Wind, ne? Ja, also ich weiß nicht, ob wir die Stettin noch einholen. Ihr habt ein bisschen mehr Dampf auf dem Kessel als wir, ne? Aber in der Ferne sehen wir sie ja. Soll ich dir die Kamera mal abnehmen, damit du ein bisschen Du hast dich schon entspannen wieder kannst? eine Diskussion im Chat angezettelt Ich? über Bautzener Senf Oh, habe ich gut gemacht? gegen Löwensenf. Also Also ich- einmal das Falsche gesagt, aber der Bautzener Senf ist definitiv favorisiert von den Zuschauern. Hier unten ist ja auch noch Bild. Ach so habe ich gleich die Rede. Ja, okay, alles klar. Janik, das bringt überhaupt nichts, wenn Fairplay 95 jetzt den Hebel auf den Tisch legt, weil wir auf der Fairplay 55 sind. Ja, das bringt uns denn keinen Meter voran. Nicht so wirklich. Ne? Also morgen fährt die Stettin nach Wismar zum Schwedenfest. Okay. Okay, dann ist sie also ein bisschen länger hier oben. Ja. Dann lohnt sich das ja sogar richtig. Auch Born aus Erfurt wird noch in die Runde geschmissen. Scheint auch ein Senf zu sein. Norbert, ich danke dir für 18 Ja. Monate bei unserem Kanal. Danke. Richtig Insa, noch besser ist Pommes mit Senf. Aber man muss auch offen sein für lokale Spezialitäten. Ne? Absolut. Ich hoffe, es geht mit den Windgeräuschen auf dem Mikrofon. Wir stehen gerade wirklich voll im Ja, wir stehen mittendrin. Dafür haben wir nicht so viele Zuschauer, nicht so viele Leute, denen wir ausweichen müssen beim Filmen. Hat alles so Vor- und Nachteile. Aber so ist das nun mal an der Küste, ne? Da ist ein bisschen Wind. Ja, für alle, die uns trecken wollen, wir sind gerade an Tonne 48. Aber das Wetter ist ja wieder Premium, ne? Das ist richtig gut. Und mit dem Wind merkt man auch gar nicht, wie man verbrennt. Hat nur Vorteile. Aber ich habe heute noch die 50er Patina aufgelegt. Das hilft. Ja, wenn man die ganze Zeit Sonne von oben kriegt, ne? Mann, Frankie. Es ist immer wieder lustig,
wie man euch ein bisschen triggern kann. Frankie 249, Bautzener Senf oder Thomas Senf aus Iserlohn. Demnächst kriegst du Senfproben nach Hause geschickt. Ah, guck mal, der Chat sagt, die Maschine ist lauter als der Wind. Das ist ja auch okay dann. Ja, das ist in Ordnung. Ja. So ein leichtes Wummern finde ich auch ein bisschen sympathischer als ein permanentes Rauschen. Ja, also wir schippern jetzt noch ein bisschen raus. Wir gucken mal, was da noch so kommt. Auf jeden Fall wird es nachher einen zweiten Teil geben. So circa 13:30 könnte sein, dass wir den Stream etwas eher starten, wo wir dann noch eine Marinefliegershow haben. Ich weiß nicht, ich schätze mal, dass da ein NH90 kommt. Genau weiß ich es nicht. Und letztes Jahr waren es sogar 2 Helikopter. Da war, glaube ich, noch der Sea King dabei. Aber der fliegt, glaube ich, mittlerweile nicht mehr. Die haben ja auch, glaube ich, einen haben sie verabschiedet, ne? Ja. Brigitte, Dankeschön für 5 verschenkte Mitgliedschaften. Danke, danke. Ja, die Maschine ist auf Dauer ein bisschen anstrengend im Ton, wenn man da hinten steht. Das ist hier vorne, glaube ich, etwas besser. Ja, du hast ja. Achso, sackt er wieder ab. Deine Hand sackt immer runter. Ben, du kennst auch die 2/3-Regel, ne? Horizont, schön. Goldener Schnitt. Untere Drittel. Da bin ich ein bisschen komisch mit Bildaufbau. Was kommt denn da links? Das sieht auch süß aus. Sieht aus wie eine Barkasse, ne? Ach, der Sea Lynx ist das. Ist Sea Lynx? Ist das nicht der Name für den NH90? Bitte entschuldigt, ich kenne mich mit Helikoptern überhaupt nicht aus. Schreibt das gerne mal rein. Andi, der Sattelschlepper, nochmal 5 Franken. Sensationell wäre, wenn Paddy und Ben nochmal das sagen. Das hilft der Sensationellkasse. Haha, Aber das Gute ist ja, wenn Ben es sagt, dann zählt es nicht. sensationell. Vielleicht kann ja der Sebastian mal so lieb sein. Ach, guck mal, Justin schreibt, NH90 ist Sea Lion. Okay. Ach, Sea Lion und Sea Lynx. Und was hat der Sea Lynx für eine Kennung, für eine Kennbezeichnung? Sebastian, kannst du mal gucken, ob wir der Stettin näher kommen oder ob das alles so eine Geschwindigkeit ist? Wir müssen auch definitiv eine kleine Pause nachher machen und das ein oder andere nachladen. Ja, nicht, dass uns hinter die Lichter ausgehen, ne? Wenn wir den zweiten Stream starten. Aber ich glaube, das geht auch nicht ganz so lange. Also die Vorführung, die Show, ich glaube maximal eine halbe Stunde. Aber dafür richtig Action. Ich glaube, wir kriegen hier auch nochmal Action. Einmal die Tonnenumrundung. Komm, ich nehme die Kamera. Kannst du Fotos machen? Danke. Einmal Tonnenslalom. Ja, so holen wir die Städtchen natürlich nicht ein. So. Um die Tonnen müssen wir rum. Nun denn. Dafür haben wir im Hintergrund ein bisschen Laden und Löschen. Das ist noch eine kleine Hafenrundfahrt.
privater Hafenrundfahrt werden hier. Das denke ich auch. Da hinten liegt noch so ein rotes, markantes Schiff. Sea Lynx MK88A. Ob ich mir das merken kann. Aber wie wendig die sind, ne? Also Ja. das ist echt cool. Ja. Ja, die Uhrzeit und Temperaturanzeige oben links. Die Uhrzeit wurde vorhin nicht angezeigt, als ich kurz bevor ich den Stream gestartet habe. Und bevor ich dann angefangen würde, da rumzufummeln, dachte ich mir, schalte ich heute mal Uhrzeit und Temperatur aus. Aber die Uhrzeit ist jetzt, kann ich sagen, und Temperatur ist gut. Oh, 11:15 und Temperatur ist gut. Das ist, ja, passt. Es tut uns die Haut noch nicht weh, wir haben immer eine kühle Brise. Ja, aber hier wird Holz umgeschlagen, riecht man auch tatsächlich. Das riecht mal richtig, ja. Riecht richtig schön nach Holz. Träumchen. Das Eldorado eines jeden Zimmermanns, so Holz ohne Ende. Darf es vielleicht noch ein Stamm mehr sein? Ach naja, wenn Sie so fragen. Ich weiß gar nicht, ob wir jetzt hier ein Päuschen machen oder ob wir einfach nur eine Runde drehen. Das kann ich dir auch nicht sagen. Aber der gute Mann hat ja noch gesagt, es gibt noch mal irgendwo eine Zwischenpause irgendwie mit Gulaschkanone. Du denkst aber auch immer nur ans Essen. Ist nur das, was er gesagt hat. Ich versuche ja nur zu erörtern, was hier gerade passiert. Ach, hier jetzt Kontrolle, ne? Der hat auch einen geilen Job, glaube ich. Ja. Aber hier mit Wimpel und so ist ja auch irgendwas Offizielles los, oder nicht? Weiß ich gar nicht. Wir werden das gleich sehen. Ja. Es wird spannend. Und ihr auch. Ihr seid quasi live dabei. Grauer Kater, 2 Euro Superchat. Danke. 17 Uhr AIDA und MSC mit Filon. Ja, viel Spaß dabei. Viel Spaß. 17 Uhr werden wir heute nicht schaffen. Ja, wird knapp. Heute leider nicht. Von Big J Norderstedt ist im 5. Monat dabei. Danke für deinen Prime-Sub. Danke, danke. Ob die das Ding auch mal loslassen da, das Rettungsboot?
Ja, also sowas hängt ja auch in Hamburg am Dockland und das ist ja für Übungszwecke, ja. Ja, Aha. Sicherheit. Das ist ja wie Achterbahnfahren wahrscheinlich, nur die ganze Zeit abwärts. Und dann macht es einmal einen Ruck. Ach komm, Ja, wenn das das dann Boot, weiße Boot, das sieht aber, wenn das ein Rettungsboot ist, das sieht aus wie ein Luxuscamper auf dem Wasser. ja. Da sagst du auch, naja, auch lassen wir mal 3 Tage an Bord, ne? Ist schon ganz Guck mal, nett. hier lag die Stettin, da vorne stehen so Flaggen. Stettin-Aufschrift. Wir kriegen alles raus hier. Ach, da hinten ist auch schon wieder eine Kiste Bier leer. Jetzt weiß ich, warum wir hier sind. So, die legen aber auch schon wieder ab, also Bier wahrscheinlich übergeben. Aber ich glaube, der Herr hinter oder neben dir, der wusste, was hier gemacht wird generell, was das hier für ein Gebäude ist. Ach guck mal, hier schreibt Destroyer of Clouds. Da wird Basic Safety gemacht. Komisches Gefühl da drin, in dem Freifallboot. Das weiße Boot hinten ist nur als Show da. Okay. Ja. Also für die 50k Challenge darf ich keine Werbung mehr machen. Ne? Nee. Messlatte zu tief. Ah, also wir müssen los oder was? Ich werde das jetzt verschweigen. Okay. Das lief zu gut. Oder Ja, ich zu, meine, du oder kannst ja zu doch schlecht. upgraden, oder? 60.000. So. Ja, das macht man ja nicht. Man sollte dann schon zu seiner Wette stehen. Also ich denke, das ist einfach ein bisschen Hafenrundfahrt, um Ja, Zeit zu genau. überbrücken. Genau, ein bisschen Weil zeigen. die was ganze du- Zeit natürlich hier jetzt auch nicht unbedingt Action ist. Oh, ein Spaghetti-Eis. Ja, damit habt ihr Paddy, ja. Ja, von Helga. Dankeschön. Dankeschön, 20 Euro. Ahoi Sophie, grüßt aus Erfurt. Liebe Grüße zurück, 11 Monate. Und der Ostseejunge jetzt auch an Bord mit einem Prime Sub. Dankeschön. Ja, dann geht's wieder zurück auf den Strom. Ne? Ja, ich hoffe, dass wir gleich noch ein bisschen was sehen. Kalle Conny ist auch mit hier auf dem Schlepper, aber es sind halt hier auch sehr viele Geschäftskunden, die Fairplay eingeladen hat. Und Conny muss sich so ein bisschen kümmern. Wir sind ja einfach nur froh und dankbar, dass wir ein bisschen mitfahren dürfen, dass wir hier streamen dürfen. Und wenn wir Conny über den Weg laufen, dann verhaften wir den natürlich immer gleich so ein bisschen. Aber wenn er gerade im Gespräch ist,
und das ist ja sehr viel, dann ist es natürlich schwierig. Sieht mir aber auch aus wie so ein Fischtrawler da auf der rechten Hand, ne? Krebs-Helios? Irgendwie sowas. Darf ich den Fachmann mal was fragen? Ja. Was ist das für ein Schiff? Ist das ein Trawler oder was ist das? Das ist ehemals mal, das Trawler war, weiß ich nicht, das sieht eher aus, als wenn die mal früher sowas wie Tonnenarbeit gemacht haben. Und okay, das ist halt so eine Firma, die auch unter anderem so ein bisschen Unterwasser-Survey zu Englisch machen. Ne? Also die machen dann irgendwelche Arbeiten, machen auch solche Guardvessel-Arbeiten für die Windparks, also solche Schiffe, die dann gucken, dass da keiner reinfährt in den Windpark, der da nichts zu suchen hat. Der hat ja auch einen relativ großen Kran und der macht da auch so ein paar kleinere Arbeiten. Ah, okay. Ja, sowas. Dankeschön. Auch Proviant da irgendwo hinbringen und Windparks Ja. oder was ähnliches. Also Transportaufgaben im Prinzip. Transportaufgaben Ja. größtenteils, das macht Krebs momentan. Ja, cool. Dankeschön. Gerne. Da hinten haben wir die Alfred Wegener. Das kleine Feuerwehrschiff da, ne? Ich Also auch ein glaube, schönes Bild, oder? Oder ist das Seenotrettungskreuzer? Gab es nicht auch hier einen Seenotrettungskreuzer, der umgebaut wurde zu einem Löschboot? Der Chat wird's wissen. Aber ich finde es generell erstaunlich, wie viele Schiffe eigentlich von ihrer ursprünglichen Nutzung entfernt sind und umgebaut wurden und jetzt was ganz anderes machen. Weil ich ja immer noch am bemerkenswertesten finde, die Tolkien, die mein Schlepper war. Ja. Kriegst du ein paar Masten drauf und schon ist ein Segelschiff. Ja, aber ist schon irre, oder? Wie du das so umbauen kannst und das funktioniert dann einfach. Absolut, ja. Kann ich dir was abnehmen, irgendwie? Was helfen? Das geht eigentlich. Gut. Was zu trinken könnten wir uns gleich mal organisieren. Was hättest du denn gerne? Ich glaube einfach Wasser. Ja? Ja, Schweppes haben sie auch. Magst du sowas? ja aber Einfach nur Wasser? Einfach Wasser. Ja? Ja. Soll ich das Mikrofon mal hier lassen? Ja, ich kann auch mit nach hinten kommen und ein bisschen zur Seite filmen. Jo. In 10 Jahren ist es natürlich. Möchtest du durch? Zuerst? Ich kann auch vorgehen. Das ist ein Livestream, der läuft bei Hamburg Hafen Live auf YouTube. Oh, cool. Ja, also ist jetzt gerade live. Ja, das ist ja cool. So, Ja, ich filme mal irgendwo nach hinten oder zur Seite raus. Drachenmutter, ganz lieben Dank. Das sind 10 Monate schon. Naja, das heißt, Nur das Fahren ist ein bisschen crazy, wenn der erstmal Ach, da ist er ja. Es wurde schon wieder nach dir gefragt. Echt? Da ist er. Conny hat das hier wieder alles ermöglicht. Gerne. Wir haben ja auch gerade schon Sigi kennengelernt und Auch gut. Sigi kann ja tolle Geschichten aus seiner Jugend erzählen. Ne? Ja, oh Gott, oh Gott, oh Gott, aber bitte nicht zu viel. Es könnte auch schief gehen. Als Konstantin ganz jung war, 7. Klasse. Genau. Und ich ganz Ja, das ist jung aber war. Ne? Da haben wir das erste Mal beide Schlepper gefahren. Genau, hier an Bord. Und da hat es ihm so gefallen.
Hat eine tolle Entwicklung gemacht, der Musst du Junge. machen. Ja. Danke. Weißt du noch, was dein erster Schlepper war, auf dem du praktisch... Buxi 16. Das ist die ehemalige Buxi 16. Hier, die 55 Ja. ist die alte Ja. 16. Ja. Das heißt, das hier ist quasi auch dein erster Schlepper. Ja, genau. Cool. Richtig cool. Ja, das ist so. Das muss man so sagen, auf jeden Fall. Wir müssen gleich mal gucken, ob wir noch irgendeinen spannenden Gesprächspartner finden. Auf jeden Fall. Jetzt hätte ich auch gerne noch mal natürlich noch ein bisschen was. Der Peter Jetzt sagt. zur Marine. Bitte? Ja, Peter definitiv. Da kannst du über 50 Jahre Seefahrtsgeschichte live. Also von Fischerei bis über Frachtschifffahrt. Bis über, also Peter ist wirklich, der kann dir auch mal ein paar heiße Storys erzählen, die du eigentlich nur aus dem Buch kennst. Aber die sind nicht gelogen. Also wirklich. Er ist gerade noch. Gleich mal fragen, ob er Lust hat, mal ein bisschen was zu erzählen aus seinem Leben. Sollte man machen. Guck mal, jetzt kriegen wir hier auch Platz. Können wir uns mal langsam bei Peter annähern? Ja, aber lass mal. Aber noch hat er ein Brötchen beladen. Lass ihn weg anstecken, dann ist mir klar. Das ist ein kleiner Schock. Ja, machst du nichts. Ja. Nein. Ich habe ja gesagt, kann ich ja nicht leisten. Jetzt hast du nichts Neues kennengelernt. Ja, wäre das ja, ne? Ja. Oder 7. Klasse dabei. Ja, sein Opa war ja Luzi damals. Opa kam bei mir an und alles so. Ja, das ist so. Ja, und in der Ferien bin ich ja öfter mal mitgefahren. So ohne bezahlt, Hand gegen Pool, wie man sagt. Ja, das ist immer wieder geil. Bitte? Ja, man sagt also, eigentlich sagt man Hand gegen Pool, das heißt, dass du dich am Boot einfach natürlich beteiligst, aber kein Geld bekommst. Also Fakt ist es so, eine Generation lebt so. Ja. Und dann ist das ja Echt? Ja, wie früher, ne? Ich bin froh, ja, nee, auch. Ja. Dreimal haben wir es ja. Genau, das ist die Wild Swan. Ich muss mal gerade eine Powerbank holen. Kannst du mal kurz Ja, das ich hol. Gerät Ich halte. holen? Wir schließen hier auch langsam zu dem anderen Schlepper auf. Hast du gesehen, deine Promi-Botschaft? Ja, Schlepper-Action ohne Ende. Ist doch gut, oder? Aber du musst Kriegt man gar nicht ganz drauf, das Ganze hier. Irre. Das ist wichtig, die hast du gewonnen. Warte mal. Ja. Perfektes Timing. Das klappt. Ist schon geil, oder? Ja, ist richtig cool. Ja, ich glaube, der Peter, der ist so beschäftigt. Er ist im Gespräch, ja. Ja. Da mag man auch nicht dazwischen gehen. Nee, nein, das. Oha, da
hörst du aber auch den Schiffsdiesel, ne? Oder ist das nur die Lenzpumpe, die so rattert? Ich glaube, das ist die Pumpe. Zum Angel drauf fischen. Die U-Bahn ist das. Die U-Bahn. Die Rübenland ist nur da, weil guck mal, angeln darfst du nicht mehr. Die liegt nur noch da und die hat groß wieder gegangen. Richtig schön. Verstehe ich nicht. In der Mitte noch ein Kompass da, schön gold eingefasst. Sehr klassisch. Die alles weggeben. Nein. Die lassen sich aber auch wenig besser gespielt. Aber ja, groß und schönes Schiff, das ist ein Dickschiff. Aber wenn du so da oben kommst, Ja, und hinter uns ein kleiner Schlepperverband. das ist ja nicht eine Schande. Die hat ja immer noch, die verkauft Karten jetzt da vorne. Die hat ja immer noch. Ja? Ja. Ja, ich weiß jetzt gar nicht, Ja, oder frag ich. ob wir jetzt einen Punkt haben oder willst du einfach dazwischen fragen? Ja, Ben mit seinem Interview-Charme, aber er hat seine Wurst noch in Gange. Du. ja, weil er die ganze Zeit redet. Also ist die Wurst doch wieder kalt. Soll ich mal fragen, ob er eine heiße haben will? Würde ich ihm anbieten für ein Interview. Ich glaube, ich gehe da gleich mal ganz charmant dazwischen und frage mal, Mensch, wir haben gehört, Ben, feel free. erstmal ordentlich anziehen, ne? Genau. Da war er letztens auch dabei. Ja. Darf ich Sie in Ihrem Fachgespräch einmal kurz stören? Ja, natürlich. Ich habe gehört, dass wir hier geballte Kompetenz haben, was Seefahrt betrifft. Ah, ja, das Und stimmt. wir haben einen Livestream Ja. und ich wollte mal fragen, ob wir mal so ein paar Fragen stellen dürfen, so ein kleines freies Interview. Weil Ihr Gesprächspartner kann mich endlich seine Wurst mal aufessen, weil die ist mir auch fast kalt. Ja, ne? Erzähl mal. Willst du mal noch ein Mikro? Darf ich euch filmen? Ja, könnt ihr machen. Ja. Wann könnt ihr übertragen? Das ist live, jetzt in diesem Moment. Jetzt live. Jetzt und Also alles, welche Fernsehsender? das ist Hamburg Hafen Live. Hamburg Wir- Hafen Live. Genau. Okay, Auf ja. YouTube und auf Twitch. Ja, kein Problem. Ja, das wäre cool. Ja.
Sie sind, oder kann ich du sagen? Also Ich heiße Frank. Ja, ich bin Ben. Ja, angenehm. Moin, Ben. grüß dich. Hallo, grüß dich. Ja, mit dem Du ist man einfach ein bisschen schneller. Ja, natürlich, aber besser. Ne? Ja. Und immer schon Seefahrt und Hafen? Oder wie kommt es dazu? Also ich bin Skipper, ich habe ein eigenes Boot, ne? Ja. Aber mehr auf der privaten Basis. Schon mal hast du mal einen Auftrag, dass du, was weiß ich, Kreuzfahrtschiff begleitest mit einer Drohne, weißt du, du müsst ja mit der Drohne dann am Wasser wieder einfangen oder so. Aber ich mache eigentlich mehr privater, habe ich schon. Ich bin mit 3 Jahren mit meinem Vater schon Sportboot gefahren. Seitdem habe ich einen Tick mit Wasser, mit Booten und ja, ein kleines Sportboot angefangen, wurde immer größer, wie das halt so ist. Ne? Ja. Und jetzt habe ich eine Minor und ein sehr, sehr schönes Schiff. Da kann ich mit Angeln fahren, da kann ich alles mitmachen. Und nicht in Sass ist im Hafen. Ja. Und darüber habe ich die Fernwohnung und da kann ich dann runter. Ich bin eigentlich aus Wuppertal, ich bin LKW-Händler. Aber wie kommt man denn dazu? Also man ist die ganze Zeit eigentlich mit der Seefahrt so verwachsen und dann macht man was mit LKWs? Ja, weil in Wuppertal gibt es kein Wasser, nur die Wupper. Da kannst du nicht. So, und dann war ich immer früher Kroatien mit dem Boot und dann mittlerweile habe ich die Ostsee so kennengelernt. Hier Sassnitz, wie gesagt, da sind wir bestimmt 12 Mal im Jahr oder so, immer für eine Woche. Und dann fahren wir raus mit dem Boot, dann machen wir dieses, machen wir jenes. Also es ist einfach wunderschön. Ne? Und seitdem bin ich so eben damit verbunden. Ne? Ja. Bin jetzt auch da bei der SailGP dabei. Ne? Da begleite ich dann auch die SailGP dabei. Ne? Ja, das wird bestimmt ganz toll werden, das Event dann in Sassnitz. Und dann wollen wir mal schauen. Das ist ja Samstag, Sonntag das große Rennen. Vorher ein bisschen üben noch und dann geht's los. Ne? Ja, da bin ich mal gespannt. Da kommen 20.000 Besucher nach Sassnitz. Die bauen jetzt die Tribüne dort auf. Das sieht toll aus. Ne? Die Kulisse. Also ich kann jedem empfehlen, das mal einfach mitzuerleben, weil das ist ein Erlebnis, das ist Wahnsinn. Also bestimmt wird super werden. Brauch noch einen Platz. Ja. Brauch noch einen Platz. Ja. Kannst du mal besorgen? Ja, alle ausgebucht, die Plätze. Alle ausgebucht, wenn ihr jetzt ist sehr schwer. Wenn ihr jetzt Plätze ausschachert, dann nehme ich das Mikrofon weg. Ne? Also. Nein, das kann ich nicht. Ne? Nee, aber wie gesagt, er ist ein richtiger Kapitän, ne? Fährt zur See und so weiter. Und was ich so toll finde, er ist 82 und noch immer topfit. Aber immer noch mit einem aktiven Patent, also immer noch am Fahren? Aha. Okay, also hier regional Rostock-Warnemünde oder tatsächlich noch auf... Mehr im Ost- und Nordsee. Bitte? Mehr im Ost- und Nordseebereich. Ah, okay. Spannend. Also immer noch tatsächlich rausfahren, große Fahrt oder nur regional? Nur Ost- und Nordsee. Also wenn der Nordsee was anliegt, müssen wir mit der Helios, Clips Helios, dann haben wir den alte Netzstation zusammengezogen. Achso, ich muss dich daran, Entschuldigung. Das ist so ein kleines Mikro. Zusammengetriebene Netzstation, so eine Versuchsstation geborgen und all sowas. Ne? Also wir machen alles, was es irgendwie gibt. Also alles, was auf Wasser irgendwie gebraucht wird, ja. Letztes Jahr habe ich mit der Helios die Hanseseel gefahren. Ja. Das war mit das größte Schiff da. Und wie lange machst du das schon? Oh, ich fahre seit meinem 14. Lebensjahr zur See. Also ohne frech sein zu wollen, das sind schon ein paar Tage. Ja, ein paar Tage und ein paar Stunden. Ne? Ja, ich habe 58 damals angefangen auf der alten Theodor Körner. Mit 14 Jahren als Stift noch. Ne? Mein 15. Geburtstag, den habe ich in Rijeka in Jugoslawien gefeiert. Ja, so sind wir eben noch dabei geblieben bis heute. Ne? Aha. Also hat es gepackt und dann nie wieder davon losgekommen? Naja, ab und zu mal wurde man auch an Land versetzt. Ne? Weil man sie eventuell mit der Stasi angelegt hatte oder mit den Funktionären. Da war mal für eine Zeit lang das Seefahrtsbuch weg. Aber ansonsten habe ich mich immer auf dem Wasser bewegt. Ja, stelle ich mir sehr erfüllend vor. Ich glaube, das ist schön. Wenn man ein bisschen steife Brise hat und ein bisschen viel Seegang, dann mag das vielleicht ein bisschen ungemütlich sein. Ja, das gab es auch. Ne? 11 Mal rundum gefahren. Ne? Ja, und dann mit den letzten großen, da ging ich mir durch Panama durch. Also Manzanilla, Panama, rundum bis Manzanilla, Mexiko, ne? Und dann wieder zurück. Ne? Ja. War normal so. Ne? Ich habe eigentlich alles so durch, bis auf die Kriegsmarine. Und naja, so ein Soldat ist nichts. Und bis auf die Antarktis. Da bin ich auf ungefähr 600 Meilen reingekommen. Aber das war auch bedingt durch schlechtes Wetter. Da konnten wir nicht gegen andampfen.
musst du immer so den See So quer, dran vorbei, ja? ja, so einen spitzen Winkel nehmen. Ja, das war bis da runtergekommen, bis wir die Eisberge gesehen haben, sind wir wieder umgedreht. Aha. Wir mussten Ja, aber auch schade, ne? Wenn man eigentlich mal sagt, Mensch, man fährt an der Antarktis vorbei, aber Eisberge hast du nicht gesehen. Doch, Eisberge haben wir schon gesehen, Ach so, okay. aber die Pinguine und so, die waren nicht da. Ne? Und dann sind wir von da aus sind wir nach Nordchina gefahren. Ne? Ja. Ja, spannend. Immer unten rum. Also viel zu erzählen. Kann ich mir vorstellen, wenn man sich zusammensetzt, dann gibt man ein Stichwort und dann hörst du nicht mehr auf. Kann auch aufhören, manchmal auf die Zunge. Ja, das geht immer recht zufrieden. Ne? Ja, vielen Dank. Ja. Und dann wollen wir auch nicht weiter stören, weil das soll ja eine Ausfahrt sein. Aber bitteschön und so, bitte und danke sagt man das immer nicht. Nee? Das ist Verweichlichung. Ach so, na dann. Und Moin reicht auch aus, ne? Nee, Moin sagt man auch nicht. Nee, Moin nicht. Aber ein einfaches Moin. Nein. Auch nicht. Multit heißt hier in Mecklenburg. Mahlzeit morgens, mittags und abends, passt immer. Aber Moin kann man abends nicht sagen. Also in Hamburg sagst du immer Moin. Ja, das sind Wessis. Ja, die sind alle mit verdreht. Ne? Also, ich bin der Meinung, Multi passt morgens, mittags und abends und Moin kann man nur morgens sagen. Ja, da habe ich was gelernt. Also wenn ich herkomme, Multit, dann falle ich nicht unangenehm auf. Richtig. Bitte und danke sage ich auch nicht mehr. Nee. Nee. Und in Hamburg sage ich Moin. Dann passe ich da auch rein. So. Kann man auch wieder bitte danke sagen. Mit den falschen Grinsen im Gesicht. Und einem offenen Messer in der Brücke in der Hand. Na, wir wollen es nicht hoffen, ne? Ja, das machen auch die Kapitalisten. Ich bedanke mich ganz herzlich. Dankeschön. Kostenlos auch verbindlich. Bitte? Kostenlos auch verbindlich. Kostenlos auch verbindlich, ja, wunderbar. Na gut, dann. Ja, Dann viel alles Spaß Gute, noch, ne? Dankeschön. Ne? Dankeschön. Jo. Ja, tolle Nummer. Super, Ben. Ja, habe ich angespuckt. Muss ich mir nachher nochmal anhören. Ich habe hier in dem Wind kaum was mitbekommen. Ja. Ich hoffe, die Zuschauer konnten das ganz gut verstehen. Das hoffe ich auch, weil ich habe nämlich sein Brot auf dem Arm, auf der Hand. Was? Sein Brot? Sein Brot habe ich auf der Hand gehabt hinterher. Ich hoffe, das Interview war ein bisschen interessant dafür. Ich habe alles gegeben. Ja, ich habe jetzt, wie gesagt, nicht so viel mitbekommen, aber auf jeden Fall ein interessanter Typ, oder? Ja, also auf jeden Fall irgendwie so ein seemännischer Haudegen irgendwie, ne? So wie man sich das vorstellt. Ja, jetzt ist man hinter uns aber auch wieder im alten Fachgespräch versunken, ne? Da müssen noch Plätze in Sassnitz klar gemacht werden. Ja, ist natürlich auch immer nicht so einfach, jemanden zu überfallen und dann so aus dem Nichts ein Gespräch aufzubauen, ohne dass man sich vorher mal ein bisschen beschnuppert hat. Ja, man weiß ja auch nicht, hat er Bock drauf, ne, oder nicht. Ja, das ist echt immer Was so kann man denn spontan. fragen? Im Livestream ist schon wirklich... Hinterher fühlt er sich verarscht oder so, das will man natürlich auch nicht. Also aus der Nähe wirken die auch ein bisschen größer, ne? Ja. Also wir fahren ja jetzt hier noch ein bisschen durch die Gegend. Ich würde sonst sagen, dass wir gleich eine kleine Pause einläuten. Und dann nachher zu der Marine-Show Wieder live, ne? Ja. Die soll ca. 13:30 Uhr sein. Kann auch sein, dass wir schon 13 Uhr live gehen. Also ihr werdet auf jeden Fall nichts verpassen, wenn ihr den WhatsApp-Alarm abonniert habt. Aber das ist so grob die Zeitplanung, die wir da haben. Ja, siehst du wohl. Ja? Dann haben wir euch hoffentlich ein bisschen unterhalten mit der kleinen Ausfahrt hier. Ja, also das Schlepperkarussell war doch schon mal spitze. Ja, war klasse. Da hatten wir ein paar Böllerschüsse, wir hatten ein paar Hörner, wir hatten ein paar coole Interviewpartner. Also wir haben gutes Wetter. Und nasse Füße hatten wir auch schon einmal. Ja, jetzt, warte mal. Er trackt mich, ne? Er trackt dich, ja, genau. Macht er gut, macht er gut. So. Hör auf, den Ben zu tracken. Ja, jetzt ist er mucksch. Also
kaum ist hat der Gimbal ein gewisses Eigenleben. Ne? Mag der Paddy nicht. Nee, also essen gut, trinken gut, alles gut. Tolle Aktion hier von Fairplay. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns nachher wieder. Euch erstmal vielen Dank, dass ihr zugeschaut habt. Vielen Dank für den tollen Chat. Vielen Dank auch wieder für die Kanalunterstützung auf YouTube. Jetzt wieder nicht tracken, oder? Vielen Dank auf YouTube und auf Twitch für die Unterstützung und natürlich an unsere Mods, die auch wieder richtig Attacke gegeben haben. ja, Dankeschön. Und dann bis gleich, ihr Lieben. Ja, Tschüss. bis gleich. Ciao. Halt mal bitte kurz. Ja. Der Ausknopf ist immer etwas versteckt. Paddy hat den Ausknopf in der Tasche. Ja, dauert immer einen kleinen Moment.